Ein Mann sieht eine Frau zum ersten Mal im kanadischen Fernsehen. Ist von ihrer Ausstrahlung fasziniert, denkt, die und keine andere. Sie, er könnte es sein, aber nur musikalisch. Das Ergebnis der Zusammenarbeit von Lisa Dalbello und Mick Ronson knistert ganz schön. Die Perle 84 für die beiden. I like to look at shadows sweating on the wall. I get excited when I hear footsteps in the hall. La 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 la. Ooh, outside your balcony, I have a room with a view, and I'm watching you. I dial your telephone each and every afternoon. I wait by your door till you're asleep at night. And when you're alone, unaware, you turn out the light. You follow for your keys on 6 steps behind you. I'm so close to you. Are you terrified of me? What do I know about you? How did I find out? You think I'm a fool, maybe some kind of lunatic. Say I'm wasting my time, but I know what to do next. It's as plain as black and white. I'm gonna get close to you. Oh, so close to you. I'm gonna get close to you. Oh, so close. If you knew my infinite charm, oh, there'd be no reason to be so alone. Maybe I'm wrong, maybe I'm right, maybe I'm some kind of lunatic. You say I wasted all my time, but I know what to do with it. It's plain as black and white. I'm gonna get close to you. I'm so close to you. I'm gonna get close to you. I'm gonna get some. I'm gonna get close to you. I'm so close to you. I'm like a hungry criminal, and your protection is minimal, so minimal. I'm gonna get close to you. I'm gonna get close. I'm gonna get close to you. Close. Tanzen war auch im Jahr 84 angesagt. Aber nicht mehr Hip-Hop, sondern Bebop. Das Saxophon wurde wieder entdeckt, Gefühle rausgekramt und ausdrucksstark getanzt. Keine Akrobatik mehr, sondern Schwof und Jive wie in den 40er Jahren. Billy Ecksteins Bebop ist das Vorbild für die neue Lebensfreude auf durchtanzten Nächten. In Deutschland beginnt man es zaghaft zurzeit. Jump, jump your rhythm with the rip. Any kind of music it's a lift. Body, anything to make it swing.
When that rhythm's in ya, the blues don't have a chance. Find that groove will win ya, make you never think about romance. Build the bells with the bottle of up. Riffin' is the thing for me. Just you, just me. Let's find a cozy spot to cuddle and wow. Just us, just we. I've missed an awful lot. My trouble is you. Oh gee, what are your charms for? What are my arms for? Use your imagination. Just you, just me. Our entire love is not round wonderful you. Just me. Let's find a cozy spot to cuddle and wow. Just us, just we. I've missed an awful lot. My trouble is you. Oh gee, what are your charms for? What are my arms for? Use your imagination. Just you, just me. Our angel love is not. Our angel love is not. Our angel love is not round wonderful you. Und noch etwas war bemerkenswert im vergangenen Jahr. Nichts wurde mehr ernst genommen in der Musik und in der Präsentation von Musik.
Von King Kurt bis zu den Cramps durfte wieder gelacht werden. Na endlich. Eine brütend heiße Nacht in Dallas, im Sommer 76. Vor einem Haus eine 38-jährige Frau, die beschlossen hat, sich nicht länger von ihrem betrunkenen Ehemann verprügeln zu lassen. In ihrer Handtasche 35 Cent, kaum mehr als eine Mark. Und eine Kreditkarte für Benzin, aber kein Auto. In einer Plastiktüte ein paar Kleidungsstücke. Sie trampt zum Flughafen von Dallas und findet Unterschlupf für eine Nacht in einem Motel. Kostenlos. Ein Bewunderer früherer Tage hat mit der von Weinkrämpfen geschüttelten Frau Mitleid. Ihr Name Tina Turner. Eine 18-jährige Ehe geht in dieser Nacht zu Ende. Als 20-Jährige hatte sich Annie Mae Ballock ihren Traummann geangelt, den 7 Jahre älteren Ike Turner. Ike und Tina Turner galten als Traumpaar im Rock-Business und reihten Erfolg an Erfolg. Nach der Scheidung ein endloser Fall in die Bedeutungslosigkeit für Tina Turner. 8 lange Jahre dauerte der Weg von ihr zurück ins Rampenlicht. Trotz Saad, Alison Moyet, Madonna und Chaka Khan, 1984 gehörte Tina Turner. Ein triumphales Comeback. I enjoy the nodding part of it and the acting part of it. It's boring to stand and sing to me. I'm not about that. I'm about moving, dancing, laughing, watching people's total expression change from here to there or whatever, because that's performance. And it's not about deliberately trying to seduce a man's woman or to get anyone started up, but yet to give a performance so that when one leaves, he has something to think about, that had a little stimulation for the evening one way or another. That's my idea. Mambo, Sounds und Trends. Kein Rückblick und kein Ausblick, aber 60 Minuten Vertrautes, Unbekanntes und manchmal Lachhaftes aus der Glitzerwelt der Rock- und Popmusik, die wir alle ernst nehmen und die doch für jeden von uns so unendlich weit entfernt ist. Mambo verkürzt in 60 Minuten Lichtjahre des Ruhmes auf Augenblicke des Ruhmes, der Freude, der Trauer und des Absurden. Mambo, Sounds und Trends. My name is Flying Arrow, and I live in Arizona, part of what was once a mighty nation. My tribe is called the Kukapa, and we build our homes of cars
cardboard, a desert floor, 9 by 12 of sorrow. I'm 18 years old now, and my wife 3 years younger. Took her life as do so many others. And sometimes we feel like we're already dead. You say you want to help us, and that you have just found us, but for many years we've served your fighting armies. So you send us bits of clothing, and you send us tons of starches, but when we ask for work, you cannot hire us. So thank you for the welfare, and thank you for the desert, and thank you for the common cold we cannot cure. And sometimes we feel like we're already dead. My name is Flying Arrow, and I live in Arizona, part of what is now a dying nation. And sometimes we feel like you're already dead. Wenn der Musikbranche aus London nichts mehr einfällt, fährt sie neuerdings aufs Land, nach Schottland. Gruppen wie Aztec Camera, Simple Minds, Lloyd Cole und Orange Juice gehören neben dem Whisky zum Export aus Glasgow und Umgebung. Ein Trend 84? I don't think so. The only reason that I can think for this happening was for years there's only been the music business in London. Alles Quatsch, sagt Ferg Harper von der schottischen Band The Europeans. Wir hatten bis vor kurzem kein eigenes Schallplattenlabel in Schottland. Jetzt haben wir eins. Postcard heißt es. London denkt sich, da ist was los bei den Schotten, und schon stehen sie auf der Matte. Schottische Musiker spielen wie alle anderen auch. Vielleicht mit einem kleinen Hang zur Folklore. Es war eine smarte Idee von einem guten Typen zur rechten Zeit. Und schon gibt es eine schottische Renaissance in Britannien. Warum nicht? A spotlight on Glasgow. I don't think it was that anyone in Glasgow in terms of music was doing anything different. It was just that the business had come to Glasgow, and this one person who started Postcard Records sort of brought a spotlight there. When
not becoming an alcoholic was one of the things that I was working on hardest. We get phenomenal sums of free beer every night when we play, and just to stop yourself turning into a complete wreck is a problem. What was the question? What for you personally was important? I want to mambo. Ooh, mambo. Ooh la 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 la. Ah, Sissy, I want. What? Oh. She wants the mambo. Dieser Mann, so wissen Eingeweihte zu berichten, habe die Operette in der Stimme. Der goldene Reiter aus Hamburg, Joachim Witt. Sein Edelweiß-Album aus dem Jahr 82 ist auch ohne Silberblick betrachtet der Höhepunkt der neuen deutschen Welle gewesen. Kommerziell sowieso und für viele Fans ideell erst recht. Aber dann, Nena sei es geklagt, irgendwie, irgendwo und irgendwann haben wir ihn verloren. In seiner Hamburger Wohnung empfing er jetzt zum Gespräch. Gitti Gülden teilte er Licht und Schatten am märchenblauen Pophimmel mit. Also Künstler des Jahres ist für mich Julio Iglesias. Dann finde ich so gewisse Dinge, also zwei Künstler finde ich noch gut, die internationalen Charakter haben. Das ist einmal Prince, also da finde ich gewisse Stücke ganz gut. Und Billy Idol finde ich auch gewisse Stücke ganz gut. Aber alles, was davon abgeht, irgendwie, damit kann ich nicht so sehr viel. So ein aggressives Moment finde ich im Moment wichtig. Nach dem ganzen Bluschigen. Ja, es ist so alles so weichspülermäßig. Das gefällt mir nicht so. Muss also wieder mal ein paar heftige Akzente müssen her. Ja, das finde ich schon. So was, irgendwie was Frischeres, was mehr auch so ein Band-Feeling hat und einfach, wo eine andere Schwingung drin ist, wo die Rhythmusmaschine, ich meine, ich habe auch mit Rhythmusmaschinen gearbeitet, insofern kann ich das, glaube ich, auch beurteilen, wenn etwas schwingt oder also menschlich schwingt oder etwas anders schwingt, also durch Maschinen schwingt. Durch Maschinen kommen vielleicht modische Schwingungen zustande, aber keine, sagen wir mal, keine körperlich intensiven. Was ich nicht so gut finde dabei ist, dass die Musik innerhalb unseres Landes mittlerweile einen sehr traditionell uninteressanten Weg geht. Und dass man eigentlich bei uns wieder da angelangt ist, wo man eigentlich vor Jahren auch schon mal war. Geändert hat sich eigentlich nur, dass die Leute gerne deutsche Texte hören, nach wie vor, das glaube ich auch verstärkt, es gut finden. Nur die Art und Weise der Darbietung und das musikalische Strickmuster ist doch sehr traditionell und sehr einfallslos. Und das stört mich an der Tendenz hier im Lande. Es gibt keine herausragenden Dinge, die hier passieren. Es kommt alles von außen. Und das ist auch seit jeher irgendwie eine Schwäche der Deutschen gewesen, dass sie sich wieder, entweder es gibt nichts, das weiß ich nicht, aber dass sie sich immer eher abkehren von dem, was hier ist. Und alles, was von außen kommt, ist exotisch. Das finde ich schade. Fans Kopf hoch, mit Rucksack und Harpune geht's auf ein neues. Joachim Witt, begleitet vom Ruhrpott-Rock der Kowalskis und produziert von Klaus Fuhrmann, steht die erste Etappe beim neuerlichen Gipfelsturm bevor. Engelshaftes Mädchengedicht, das super Gesicht vom Rhein, ja. Und deine Worte sind mir fremd. Dein Blick geht nicht tief genug, vielleicht für mich, der dich nicht kennt. An dem Morgen hast du gesagt, ich bin zu schüchtern in der Nacht. Dafür
hast du keine Zeit und hast dann sofort Schluss gemacht. Du und ich, wir sehen so kann's niemals gehen und trotzdem bist du für mich das Supergesicht, engelzartes Mädchengedicht, das Supergesicht vom Rhein, das Supergesicht, engelzartes Mädchengedicht, das Supergesicht vom Rhein. Ich seh dich noch oft in einer Fernsehserie spielen. Leider ist die Rolle sehr schwach, nur deinen Körper sieht man viel. So hab ich's gesehen. So wir's niemals schön und trotzdem bist du für mich das Supergesicht, engelzartes Mädchengedicht, das Supergesicht vom Rhein, das Supergesicht, engelzartes Mädchengedicht, das Supergesicht vom Rhein. Einen hübschen Einfall, den Konzertknaller 84 sozusagen, hatte die Kölner Band BAP anlässlich des 20-jährigen Jubiläums der Londoner Band The Kinks. Diese durften nämlich einmalig im Vorprogramm der Kölner auftreten. Die BAP-Mundadler erfüllten sich damit einen Jugendtraum und verbeugten sich gleichzeitig vor einer der wichtigsten Bands in der Rockgeschichte. Die Kinks bedankten sich artig und sangen unter anderem Do It Again. Wir würden alles genauso wieder machen. Ob nochmal im Vorprogramm von BAP? Britische Höflichkeit überspielte die Peinlichkeit dieser Frage.
Come aboard the ghost train and meet my friend Headless Harry. Isn't he lovely? Take a little ride to hell and back. 1983 sah die Zukunft für das Schallplattenlabel mit der grünen Palme düster aus. Island Records machte schlappe 30 Millionen Mark Umsatz und bekam mit 2,3% Marktanteil einen kümmerlichen Haps vom Plattenkuchen. Ein Jahr später wurde die Firma zum Vielfraß. 10% Marktanteil und geschätzte 90 Millionen Mark Umsatz ließen Island Records zum Haifisch der Branche werden. Hinter dem Erfolg steckt System. Der neue Island-Manager Dave Robinson, vormals Roadie bei Jimi Hendrix und später Gründer des unabhängigen Labels Stiff, setzte 3 Bausteine richtig zusammen. Die Wiederveröffentlichung der besten Titel des verstorbenen Reggae-Königs Bob Marley unter dem Titel Legend. Verdienst ca. 10 Millionen und viel Ausgaben. Die Rechte gehörten der Firma sowieso. Der auch für Robinson unverhoffte Gewinn wurde in eine Band aus Liverpool investiert. Frankie Goes to Hollywood. Mit einer in der Musikbranche bisher ungekannten Produktwerbung wurde Frankie über die Titel Relax, Two Tribes und Power of Love zum Dukatenesel. Nach Marley und Frankie eine Band aus Irland. U2, du auch. Schema Rock'n'Roll als Botschaft. Von Martin Luther King bis zum irischen Bürgerkrieg. Robinson wusch sich die Hände. Nicht in Unschuld, sondern in Pfund, Mark und Dollar. Rebellion als Ware verkaufte sich hervorragend. Ente gut, alles gut. Zitat Robinson: Wer für 250.000 Mark eine Platte produziert und nur 10 Stück davon verkauft, ist in diesem Geschäft fehl am Platze. Rückblick auf Island Produkte 84. Marley, Frankie und U2.
Früher, so erinnert sich Cyndi Lauper, haben die Leute wegen meiner Klamotten mit Steinen nach mir geworfen. Heute fragt man mich, wo ich die Fummel kaufe. Total bescheuert, oder? Eine Folgeerscheinung des späten Ruhms der New Yorker Sängerin, die 1978 für $5.000 aus ihrer Band Blue Angel als Solistin rausgekauft wurde. 6 Jahre später wird Cyndi Lauper die Fragen nach ihrem Alter schnippisch abtun. Ich bin doch kein Auto. 1984 wird die Lauper zum Paradiesvogel im internationalen Rockgeschehen. Ich bin kein Püppchen und kein Dovi, sagt sie. Schon gar nicht eine Broadway-Schnulzette. I just wanna have fun. Frage: Wie kommt ein junger Mensch auf die Idee, sein Leben der Rockmusik zu widmen? Antwort: Er hört sich ein Jahr lang die Hitparaden an, bekommt das Gruseln, greift zur Gitarre und Verstärker und singt und spielt sich den ganzen Frust von der Seele. Das alles lässt er auf eine Mini-LP pressen, verkauft 60.000 Stück davon und tritt aus lauter Begeisterung darüber 250 Mal live vor einem kleinen Publikum auf. Et voilà! Billy Bragg, Mambos Hoffnungsträger für 1985, vor einem Millionenpublikum. I was 21 years when I wrote this song. I'm 22 now, but I won't be for long. People ask me, when will you grow up to be a man? But all the girls I loved at school are already pushing prams. I loved you then as I love you still. Though I put you on a pedestal, they put you on the pill. I don't feel bad about letting you go. I just feel sad about letting you know. I don't want to change the world. I'm not looking for New England. I'm just looking for another girl. I don't want to change the world. I'm not looking for New England. I'm just looking for another girl. I love the words you wrote to me, but that was bloody yesterday. I can't survive on what you send every time you need a friend. I saw 2 shooting stars last night, I wished on them, but they were only satellites. It's wrong to wish on space hardware. I wish you'd care. I don't want to change the world. I'm not looking for New England. I'm just looking for another girl. I don't want to change the world. I'm not looking for New England. I'm just looking for another girl. Looking for another girl. Looking for another girl. Looking for another girl. Ich hatte niemals in meiner Kindheit Spielsachen. Ich hatte mehr Haushaltsgegenstände. Lampen, Platten, Bücher und so ein Quatsch. Damit bin ich groß geworden. Mein Lieblingsspielzeug heute sind Puppen, die aussehen wie ich. Boy George, 1984. Bis zum nächsten Mal. Mambo, Sounds und Trends 85. Every day for all my life I used to do it and I needed it. The only thing I want is just to rush, push, cash.